Dieses Videospiel ist so schlecht, dass es keiner spielen will. Over the Road Racing ist eigentlich ein ganz gewöhnliches Racing-Game. Das Problem? Over the Road wird ein bisschen zu wörtlich genommen. Du kannst in diesem Game nämlich doch alles und jeden hindurchfahren. Kollisionen existieren einfach nicht. Und wäre das nicht genug, beginnen deine Gegner beim Start des Rennens nicht einmal zu fahren. Ist das doch der Fall, bleiben sie jedes Mal vor dem Ziel stehen, sodass du eigentlich eh immer gewinnst. Aber das Allerschlimmste in diesem Game ist der Sound.